Eine Transitgondel. Die schickt er mir. Unbefugte Kommunikation. Bitte warten Sie auf einen CIGS-Mitarbeiter. Wir kümmern uns umgehend um Sie. Scheiße. Oh, Baby. Es bimmelt do. Wenn's bimmelt, dann sollt ich mich schleichen. Aber davor sperr ich dich. Aber zumindest wissen mer, Taylor lebt noch e bissel. Oh, sieh die Buam do. Buam, wir checken aus, bevor die kommen. Scheiße. Großalarm. Kann man den deaktivieren, ha? Bei der Verkabelung? Eher net, gell? So, der Plan is, was war der Plan? Weiß gar net mehr. Transitgondel. Das bedeutet, ich muss ziemlich weit zurück, gell? Du, wart einmal. Ja, ich bin doch von da gekommen. Der Weg war e bissel netter, gell? Zwar e bissel enger, aber gemütlicher. GNA-Unterbrechung aktiviert. Bereithalten. Und jetzt tobt der Alarm. Der kann toben, wie er mag. Aber ohne mich. Da pfeift er mir, oh Gott. Das lockt wahrscheinlich bald den Xenomorphen auf den Plan. Ihr steht da drum. So, wir müssen da rechts herum. Oder mitten durch. Da kommst du hinten raus. Bleibt der da drum, oder wie? Ich befürchte, wart, ich muss mitten durch, ha? Hey, Blechbuam, lass dich net stören von mir. Bin ja grad auf der Durchreise. Ja, wa? So, zweit euch nicht. Da bin ich schon fort. Was sagt denn ihr? Nix, oder? Dies ist die Kommunikationszentrale. Zutritt nur für Seegson-Personal. Maul, fort bin ich. Komm, rein du. Ein Sensor, praktisch. Alle Besucher müssen sich an der Rezeption melden. Direkt in die Luke, die hab ich gar nicht gesehen. Bumm, gleich nochmal speichern. Wenn der Speicherpunkt schon da ist, dann musst du nutzen. Der Meister tut's dir leid, wenn du das nicht tust. Copper Joe's. Hab ich noch nicht probiert. So, jetzt spricht er. Ja gut, do 4. Der Seegson Communication. Des war der anner Depp, den se erschlagen haben. Voller Freid. Was war da drin? Weiß keine Sau mehr. Drauf geschissen. Der mir sagen, auf und davon. So, noch ein Speicherpunkt. Gleich nutzen, gell? Ausreden gibt's doch gar nicht. Oh, da rumpelt ein bissel. So, wir müssen jetzt die große Runde nehmen. Scheiße. Ja, der Blödmann steht da vorne. Wobei im Fall der Fälle hab ich Rauchgranaten und eine EMP-Granaten. Und wenn noch schlimmer kommt, dann nitt ich ihn um. Mit dem Revolver. Oh, Scheiße. Pass auf, die blöde Hermi. Der trottet aufs Hirn, gell? Und dann bringt er die um. So, im Grunde war der Weg nicht weit, gell? Im Grunde, ja, passt. War der Schacht? Aha, da is er schon. Da tropft er und rotzt er. Falls Sie diese Anlage in einem unannehmbaren Zustand vorfinden sollten, wenden Sie sich bitte an mich. Also den hab ich. Gekonnt aus dem Weg gegangen. Und wenn ich du lauf, schlechter Plan, oder? Sie Unter drunnen sieht er mich nicht. Oh Gott, ja, wo schon? Seegson und Sevastopol. Ein Vorposten des Fortschritts. Der Depp vor der Treppen. Suchst du was? Brauchst du was? Ballerburm. Den muss ich, wart einmal. In Seegson finden Sie Rückhalt. Irgendwie ablenken. Von Anfang bis Ende. Nein, nicht zuhauen. Ja, bitte, des Wahnsinns. Der kriegt die Rauchgranaten und Zündwaffe. Anstieg registriert. Ein sinnloses Unterfangen, wie vermutet. Und? Hat ja wunderbar funktioniert, schön. Burm, ich bin schneller. So, rennt. Wo sagt er, kommt er? Ich schleich mich. Bevor er kommt. So, dann bin ich wieder. Genau da unten. Und der Plan is, zur Transitstation. Der hat die gar nicht grad aus Dummi, gell? Oh, Scheiße. Der flitzt da rum. Pass auf. Mit de Blendgranaten. Bringt die was? Wenn der kommt. Dramatik. Hallo Heiliger, draußen bin ich. No weapons. Ich glaub, da wenn ich durchlauf, dann pfeift, oder? Da is ein Speicherpunkt. Pfeift zwar. Da brauch ich en Code. Aber da unten gibt's einen Speicherpunkt. Den krall ich mir. Aber hurtig. Nicht, dass er mir wieder aufs Hirn speibt. Xenomorph, den haben wir verloren. Haltestelle für Seegson Communication Technologies, technischer Supportdienst und Gemini Exoplanet Solutions. Und wer war das? Ja, sind wir Freund oder Feind? Das ist die Frage, gell? So, wir müssen jetzt SkyMed. Solomon. Maschinenplattform. Ja gut, du rechts eine. Aber wenn wir die sehen. Herum, bitte rum. Komm schon, lass futti des. Wo sin die? Mir wurscht, ich hau ab. Wir entschuldigen uns äußerst für die derzeitigen Verspätungen. Alter! War e knappi Sach, oder? So, jetzt marschieren mer zu Samuels und Taylor. Taylor will mer e bissel zusammenflicke. Haltestelle für San Cristobal Krankenstationen und Seegson Synthetics. Samuel. Ripley, Taylor ist hier drüben. Und Taylor, wie schaut's aus? Bist schuld, oder? Ripley? Ist das Ripley? Nein, bin der Weihnachtsmann. Ruhen Sie sich aus, Taylor. Wie geht es ihr? Sie muss versorgt werden. Die Krankenstation ist in der Nähe, aber ich wollte sie nicht alleine lassen. Ich werde nachsehen. Mal sehen, was sich finden lässt. Sie bleiben bei ihr. Ich werde versuchen, den Funkverstärker zu reparieren. Was, wenn diese Kreatur kommt? Verstecken. Unbefugter Sicherheitsverstoß registriert. Transitsystem auf Anweisung Apollos abgeschaltet. Also Samuel, die Mission, die Lage hat sich verbessert. Wir haben keine Zeit zu verlieren, Ripley. Aber eigentlich war's logisch, wenn der um mich marschiert hat, oder? Ich mein, der Xenomorph bringt den nicht um. Aber bevor mer da ummarschieren, suchen mer einen Speicherpunkt. Durchhalten, Taylor. Ripley sucht nach Hilfe. Weil da ist grün. Da geht er drum. Und sie möcht links auße. Ja gut, marschier uff, du. Ihr habt ja für mich einen Speicherpunkt. Dann pausier ich do. Da haben sie leichten Säcke. Unsachgemäße Nutzung des Systems sowie Trunkenheit werden den Colonia Marshals gemeldet. So, eine Map-Aktualisierung hab ich, ja. Und zweimal Bindemittel. So, da spricht er. San Cristobal Medical. Plasmaschneider. Oder Blechkiwi. Vielleicht ist er die Krankenschwester. Moment, ein Schacht. Ich bin schon einmal zum Verhängnis geworden. Was rumpelt da? Also, die besseren Aussichten. Sie! Hey, Sie! Brauchen Sie Hilfe? Ich brauche einen Arzt. Er braucht Hilfe. Wer sagt denn das? Ich brauche. Ich kann Sie nicht verstehen. Moment. Und wer rief mich hier? Kommen Sie hoch. Ich habe den Fahrstuhl für Sie aufgemacht. Da ist noch ein Kumpel, hat einen Speicherpunkt für mich. Trödeln Sie nicht so herum. Moment. Ich trödel gern. Ein Weg in die San Cristobal Krankenstation. Wie schaut's denn aus, Kasperl Hauser? Was tut das? Vergessen Sie die Tür. Die Marshals haben alles abgeriegelt. Nutzen Sie den Lüftungsschacht. Den Lüftungsschacht. Oh Gott. Da geh ich nicht uff. Kannst du vergessen. Und Speicherpunkt gibt's keinen. Keine Sorge, ich schließe den Schacht hinter Ihnen, um auf Nummer sicher zu gehen. Geht da was? Ich hoff's einmal nicht. Wenn ma da drinnen, komm ich nicht davon, wenn der kommt. 15 bis 19 Uhr. Vielen Dank. Also, Meister, ich bin da. Und der Speicherpunkt ist nicht da. Scheiße. Ohne Speicherpunkt keine Pause. Ja, pass auf, die Türen sind zu. Schächte an der Decken seh ich keine, das ist schon mal gut. Meine Karten aktualisiert. Und da möchte er eine Keycard haben. Selbstverständlich. Die Welcome Area. Mit Freibier. Es lief schon mal besser bei uns. Ja. So, da haben wir Besucher, die Psychiatrie. Praktisch. Da sind wir in guter Gesellschaft. Aber der gesuchte Speicherpunkt. Die rote Tonne für den Biomüll, gell? Bumm, da ist der Speicherpunkt. Das bedeutet, bevor wir in der Krankenstation weitermarschieren, werden wir pausieren. Okay, Buam und Madels, dann is so, beim nächsten Mal marschieren wir dann rein in die Krankenstation. Bis dann und Servus.